ja schon wieder durch. Wir sind rübergegangen. Das Beste war eben, hast du eben Markus gehört, nicht durch Schlitze schießen, Gentleman's Bang. Standardregel. Ja, ein bisschen versaute Steuer. Drinne? Ja, ja, sind Von zwei. uns? Da sind zwei drin. Von uns? Nein, nicht von uns. Na, sag. Achtung, nähert sich einer von geradeaus. Fuchs, hast du eine Granate fürs Haus? Ah, Achtung, Beschuss! Achtung, bleib unten. Der ist raus. Sauber. Echt sauber. Links hinter dem Baum, ganz hinten. Was für ein Baum? Wir sind im Wald. Die Buche da hinten. Die Buche, ja? Alles klar. Hinter dem Baum. Die Hinter dem Buche. Baum. Du hast eben auch Baum gesagt. Ah, Beschuss! Ah, scheiße. Super Hit! War mir so klar. Von da, hinterm Baum. Ja, oder? Das ist doch scheiße. War mir so klar. Geh auf. Ja. Zoom mal ran und sag mir, wo der ist. Echt? Hast du einen starken Zoom? Im Auge. Schon wieder so ein Witzbold hinter dem Baum. Na geht doch. Oh, aua, Hit! Oh, die Klöten, ey. Was muss ich? Ja, männliche Aussage. Ja, wenn du Pinteres triffst, ne?